السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Aisha radiallahu ta'ala anha überliefert, dass wenn ein Janaza von einem Toten 100 Muslime verrichten und sie für ihn um Vergebung bitten, dann wird ihre Bitte angenommen werden. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass jemand bei einem Janaza gut über diesen Menschen sprach und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, dass diesem Menschen das Paradies zur Pflicht gemacht wurde. Ich dachte, dass ich heute 2 Janaze verrichten werde und deswegen über Janaza und über die Beerdigung etc. einige Ahadith und einige Zitate des verheißenen Messias ﷺ vortragen werde und dann über die Verstorbenen sprechen werde. Aber heute werde ich zu diesem Thema Ahadith und Iqtibasat nicht präsentieren können, denn die Personen und der Diener der Jamaat und der Mensch, der mit Treue seinen Waqf erfüllte und gehorsam zum Khilafat war, dieser Mensch, und ich werde auch seinen Janaza-Reib verrichten, es gibt so vieles über ihn zu erzählen, dass auch die Menschen geschickt haben, dass es sehr schwer sein wird, auch das in dieser Zeit vorzutragen. Und ich habe nur vielleicht ein Fünftel davon hier mitgebracht und auch das werde ich nicht vollständig vortragen können. Diese Ereignisse sind für einen Waqf für Zindagi und für die Familie des verheißenen Messias, für die Mitglieder der Familie des verheißenen Messias und für die Amtsinhaber und für die Mitglieder der Jamaat sind diese Ereignisse ein Leitfaden, den es zu befolgen gilt. Sie wissen, dass in den letzten Tagen, in den vergangenen Tagen, der geehrte Sahibzada Mirza Ghulam Ahmad Sahib, Sohn von Hazrat Sahibzada Mirza Aziz Ahmad Sahib anhu, verstorben ist. Im Alter von 78 Jahren. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sein plötzlicher Tod
ist aufgrund eines Herzinfarktes passiert, obwohl er auch herzkrank war, aber er verstarb schon zu Hause nach einem Herzstillstand. Mukarram Mirza Ghulam Ahmad Sahib war der Urenkel des verheißenen Messias, der Enkel von Hazrat Mirza Sultan Ahmad Sahib, dem ältesten Sohn des verheißenen Messias, und der Sohn von Hazrat Mirza Aziz Ahmad Sahib, anhu. Und er war der Enkel mütterlicherseits von Hazrat Mir Muhammad Ishaq Sahib, anhu. Er war auch mein Schwager, der Ehemann meiner Schwester. Seine Mutter, Sahibzadi Nasira Begum Sahiba, war die älteste Tochter von Mir Muhammad Ishaq Sahib. Diese ganzen Verwandtschaften sind nicht so erwähnenswert wie andere Dinge. Denn erwähnenswert macht das Ganze sind seine Eigenschaften, die das erwähnenswert machen, die ich auch vortragen werde. Er war ein Diener der Jamaat, ein Waqf für Zindagi. Und trotz Schwäche und Krankheit und nach dem Tod seines älteren Bruders, als ich ihn zum Nasir Allah machte, hat er seine Pflichten mit voller Energie hat er sich gewidmet. Auch einen Tag vorher hat er auch ein Programm besucht, Madrasatul Hifz, hatte ein Programm veranstaltet mit der Vergabe von Preisen und Urkunden an die Hufaz. Abends hat er an einem Programm der Khudamul Ahmadiyya teilgenommen. Am Tage des Todes hat er morgens auch einige Menschen besucht, einige Kranke besucht, und in der Masjid Mubarak hat er alle 5 Gebete verrichtet an dem Tag auch. Sein Leben als Waqf für Zindagi begann im Mai 1962. Er hatte MA in Political Science, Politikwissenschaften in Lahore gemacht und hat eine Prüfung abgelegt in CCS und hat sehr erfolgreich bestanden. Er hatte mir selbst gesagt, dass er diese Prüfung nur deswegen abgelegt hatte, weil die Menschen sagten, dass das eine sehr schwierige Prüfung ist, und deswegen wollte ich auch im Weltlichen erfolgreich sein und danach Waqf machen, damit niemand sagt, dass er nirgendwo anders hätte arbeiten können und deswegen hierher gekommen ist. Trotz des Erfolges hat er nicht im öffentlichen Dienst gearbeitet, sondern sein Leben der Jamaat gewidmet. Wie ich gesagt habe, 1962 hat er sein Leben gewidmet. Hazrat Khalifatul Masih Sani anhu machte ihn zum Managing Editor Review of Religions in Rabwa. Und Hazrat Khalifa Sani anhu sagte zu ihm, dass die Bildung, die du erlangt hast, nun sollst du auch dich religiös weiterentwickeln. Und Hazrat Sayyid Mir Daud Ahmad Sahib unterrichtete ihm Hadith und religiöses Wissen. Hazrat Mir Daud Ahmad Sahib war Editor von Review of Religions und war auch sein Onkel mütterlicherseits. Sein erster Name war Mirza Said Ahmad und Hazrat Muslim Maud anhu nannte ihn in Mirza Ghulam Ahmad aufgrund seiner Mutter. Sie hatte ein Ereignis in Siratul Mahdi gelesen und sagte, dass man ihn nicht Mirza Said Ahmad nennen soll. Mirza Said Ahmad war sein Bruder und er verstarb im jungen Alter. Er war auch ein Classfellow von Ahmad Sahib. Hazrat Muslim anhu
hatte ihm auch gesagt, dass Hazrat Mirza Aziz Ahmed Sahib, wenn er diesen Namen ändern würde, würde er vielleicht nicht glücklich sein. Und Hazrat Muslim oder sagte, ich werde ihm einen Namen geben, der seinen Vater auch glücklich macht. Und er nannte ihn Mirza Ghulam Ahmed. Und Hazrat Muslim oder sagte, wir werden ihn Ahmed nennen. Denn der verheißene Messias war nicht lange verstorben. Und für mich ist es sehr schwer, dass ich ihn Ghulam Ahmed nenne oder ihn mit Ghulam Ahmed rufe. (1964) wurde er mit meiner Schwester vermählt. Jalaluddin Shams Sahib rezitierte seinen Nikah. Er hat 3 Söhne und 2 Töchter. 2 Söhne sind Waqf Zindagi, Mirza Fazal Ahmed Nazir Talim in Rabwa. Mirza Nasir Naam ist hier der Principal von Jamia Ahmadiyya UK. Mirza Ihsan Ahmed ist in den USA. Er dient aber auch der Jamaat neben seiner weltlichen Beschäftigung. Er ist in der National Majlis Amla Sekretär Mal und auf Sajal Sagar. Seine Tochter Abdul Wali Zubta und Abdul Ali, Mir Mahmud Ahmed Sahib, Sohn von Mir Masud Ahmed Sahibs Frau, Sohn von Mir Mahmud Ahmed. Er ist auch Waqf für Zindagi und Nazir Sehat. Mirza Ghulam Ahmed Sahib hat als Nazir Talim gedient, Additional Nazir Islah Irshad Muqami, jahrelang Nazir Diwan war er, bis zum Zeitpunkt, als er Nazir Allah wurde, war er Nazir Diwan 1996 bis 2018. Sadr Majlis Kar Pradas hat er auch gedient, von 2012 bis 2018. Mirza Khurshid Ahmad Sahib, als er verstarb, habe ich ihn zum Nazir Allah und Amir Muqami und Sadr Sajjar Anjuman Ahmadiyya ernannt. Und auch zuvor, auch in der Khilafat Rabia, wurde er oftmals als Nazir Allah und stellvertretender Nazir Allah und Qaim Muqam Amir Muqami ernannt. Genauso in der Majlis Waqf Jadid war er Mitglied und seit 2016 bis 2018 Sadr Majlis Waqf Jadid. In der Ansarullah hat er verschiedene Verantwortungen gehabt in der Qiyadat, in der Amla. Er war Naib Sadr Safedom und Naib Sadr dann als Sadr Majlis Ansarullah 2004 bis 2009 war er Sadr Ansarullah Pakistan. In der Khudamullah Ahmadiyya hat er als Motmim gedient in verschiedenen Jahren und dann wurde er Naib Sadr Khudamullah Ahmadiyya Markaziyya und danach als Sadr Khudamullah Ahmadiyya Markaziyya hat er gedient von 72 bis 79. Editor Review of Religions nach Mir Daud Ahmed Sahib. Er hat auch als Privatsekretär von Hazrat Khalil Masih Salis Rahmatullah gedient. Er war Sadr von Khilafat Library Committee, im Biyutul Hamd Society Rabwa Sadr. In der Fazl Umar Foundation war er Direktor. Genauso in der Jalsa Salana hat er jahrelang gedient, bis in Rabwa die Jalsa stattfand als Naib of Jalsa Salana. Nazim Mehnat ist eine sehr wichtige Aufgabe und er muss mit solcher Arbeitskraft dealen, die auch nicht Ahmadis sind und auch sehr schwierige Leute. Sie alle zu organisieren, ist eine ganz große Aufgabe in der Jalsa Salana. Durch die Gnade Allahs hat er auch diese Verantwortung sehr gut
befolgt. Er war Sadr von Tabarukat-Komitee, Register Rawayat Sahaba des Weißen Messias Islam-Komitee. Er war Mitglied dieses Komitees. In der Majlis-e Iftar war er Mitglied. In der Tariq Ahmadiyyat-Komitee war er Mitglied. Sekretär Khilafat-Komitee. Er war Nigran al-Shirkatul Islamiyya Managing Komitee. Neben der Nazarat hat er sehr viele Arbeiten in den Komitees gemacht. Und 1989 wurde er und Mirza Khurshid Ahmad Sahib und zwei weitere Mitarbeiter für einige Tage gemäß 298c wurde er festgenommen. Als Asiri Rahimullah hat er auch die Möglichkeit gehabt, gefangen genommen worden zu sein. Am 28. Mai 2010, als der Anschlag in Lahore stattfand und viele Ahmadis den Märtyrertod verstarben, hatte der Nazr-e-Allah nach Lahore eine Delegation geschickt für die Mitglieder der Jamaat in Lahore und um die Familien zu treffen und um die Kranken zu besuchen. Und er war der Amir dieses Komitees, Mirza Ghulam Ahmad Sahib, dieser Delegation. Als die Shuhada ins Krankenhaus gebracht wurden, er war in Lahore angekommen und die nächsten 2 Wochen blieb er in Lahore und organisierte alles in Lahore. In Darussikr ging dieses Komitee oder diese Delegation und mit großer Weitsicht und Fleiß hat diese Delegation gearbeitet und die Verletzten behandelt und alles organisiert. Auch die Häuser der Familien der Shuhada besucht. Darussikr hatte ein Amla-Meeting und auch einen neuen Amir gewählt. Und er verrichtete dort das Maghrib und Isha, damit die Leute auch den Mut haben, dort weiter zu bleiben und zu beten und nicht denken, dass wir jetzt nicht mehr in die Moscheen kommen. Als er im Krankenhaus war, um die Kranken zu besuchen, hat Salman Taseer Sahib, der Gouverneur von damals, ihn besucht und Mirza Ghulam Ahmad Sahib und sich auch sein Beileid geäußert, und Mirza Ghulam Ahmad Sahib sagte zu ihm, dass dieser Anschlag deswegen passiert ist, weil die Jamaat Ahmadiyya, weil Hass verbreitet wurde gegen die Jamaat Ahmadiyya, und als Gouverneur ist es ihre Pflicht, dass sie sich darum kümmern. Und genauso hat der Minister für Minderheiten, Javed Michael, ist gekommen, um sein Beileid zu äußern. Und er hat voller Mut und Tapferkeit auch dem Minister gesagt, dass sie gekommen sind, um ihr Beileid zu äußern. Wir danken ihnen dafür. Aber es soll klar sein, dass wir uns nicht als Minderheit anerkennen. Wir sind Muslime. Und der Minister sagte, ich bin der Minister für Menschenrechte und ich bin nur deswegen gekommen, für die Menschenrechte. Und er sagte, sie sollten ihre Stimme im Kabinett auch Gehör verschaffen und über die Jamaat sprechen. Aber das war nur er machte ihm nur aufmerksam auf seine Verantwortungen, aber wir schauen immer nur auf Allah. Und er wird inshallah diese Lage auch ändern. Am 29. und 30. Mai hat er eine Pressekonferenz veranstaltet. Und am 20. Juni wurde im Live, in Express TV, wurde in einem Live-Transmission, hat er auch ein Interview gegeben. Und Schweizer Fernsehen und BBC und Voice of America und Sahara TV, Channel 5, Dunia TV und so weiter hat er Interviews gegeben. Und bis zum 12. Juni blieb er dort und kam dann danach zurück. Und er hat dort ganz klar und deutlich gesagt, wir sind Muslime. Und niemand kann uns diesen Status eines Muslims wegnehmen. Hazrat Khalifatul Masih Rabi hatte in einer Freitagsansprache über einen Traum erzählt und gesagt, auch ihn erwähnt und gesagt,
ich dachte, also Masih Rabi sagt, ich dachte darüber nach, dass ich noch mehr Beschäftigungen, noch mehr Arbeit aufnehmen sollte. Und ich sah Mir Ahmed im Traum, Mirza Ghulam Ahmad Sahib, der immer einen guten Rat gibt. Also Masih Rabi sagt, auch über den Heiligen Koran war es sein Rat, statt Notes im Tafsir Sarir zu schreiben, eine eigene Übersetzung zu machen. Und er sagt, Alhamdulillah, Allah Ta'ala hat mir diese Möglichkeit gegeben, die Übersetzung zu machen, und viele Probleme wurden darin behandelt. Und das ist ein langer Traum, in dem also Masih Rabi berichtet, auch über Eheprobleme und was alles getan werden soll. Mir Ahmed hat im Traum ihm Ratschläge gegeben, dem vierten Kalifen, wie er dies angehen kann. Hazrat Khalif Masih Rabi schrieb ihm in einem Brief, Azizam Ahmad, lieber Ahmad, assalamu alaikum, ich habe einen Brief über ihre Sorgen erhalten, ich bete für sie. Allah hat in ihrer Natur Wahrheit gelegt und Allah wird sie nicht verloren gehen lassen, weil sie diese Eigenschaften besitzen, Wahrheit und Wahrhaftigkeit und Treue. Möge Allah ihnen die Kraft geben, immer gereinigt zu sein und die Nähe Gottes zu erlangen. Genauso sagte der vierte Kalif ihm in einem Brief, ich bete immer für sie, es ist auch, sie sind meine Helfer im Khidmat ad-Din. Möge Allah sie immer beschützen, ihnen Gesundheit geben und keine Sorgen bereiten. Mögen keine Sorgen zu ihnen kommen. Und er sagte, beten Sie auch für mich. Es ist mein Wunsch, dass die Menschen die Ahmadiyyat schnell annehmen. Dann sagte er, auch die Waffe von MTA läuft auf der ganzen Welt und gemäß meinen Wünschen geschieht dies und möge überall das Licht verbreitet werden und im Ramazan möge Darut und Satan gefangen genommen werden. Seine Ehefrau Amtul Qudus Sahiba sagt, dass als Hazrat Masih Sani noch krank war, ging er jeden Tag dorthin, das ist vor seiner Hochzeit gewesen, um dort Duty zu machen, und Hazrat Masih Salis in seiner Ära war er sehr verbunden mit dem Khilafat und Huzur, vertraute ihm sehr, und im Jahre 1974 war er lange Zeit dort, und er und Mirza Khurshid Ahmad Sahib, und er hatte nicht die Erlaubnis, nach Hause zu kommen. Im Jahre 73 und 74 vor allem. Und als er Sadr Khudamul Ahmadiyya war, arbeitete er mit Huzur zusammen und kam lange Zeit nicht nach Hause. Ging morgens hin und kam abends um 10 nach Hause. Hazrat Masih Salis rahmatullah hatte ihm die Ehre gegeben, dass während eines Ijtimas, als er darum bat, das Ahad zu rezitieren, sagte Hazrat Masih Salis rahmatullah, du wirst das Ahad rezitieren. Sadr Khudamul Ahmadiyya wird das Ahad rezitieren, und Huzur, wie alle anderen Khudam, rezitierte das Ahad hinter ihm. Mirza Khurshid Ahmad Sahib nach seinem Tod hatte ich berichtet, dass Hazrat Masih Rabi ihm gesagt hatte, dass diese zwei Personen sehr treu sind und in jeder Khilafat sehr treu waren. Er hatte mir auch geschrieben und mir auch mündlich berichtet, hatte aber nicht seinen Namen berichtet. Ich hatte nur über Mirza Khurshid Ahmad gesprochen, aber Mirza Ghulam Ahmad Sahib und Mirza Khurshid Ahmad Sahib, beide hatte Hazrat Masih Rabi erwähnt und gesagt, dass sie in jedem Khilafat mir treu sind und in jedem Khilafat treu waren.
Und als der Ring verloren gegangen war, rief er sie. Und er sagte, dass Khalifa Rabi sagte Ahmed und dann Khurshid. Beide sind meine Treuen und in jedem Khilafat sind sie treu. Seine Ehefrau sagt, dass er nachts in den Nawafil so sehr versunken war, dass das Haus aufschrie und er betete für das Khilafat, für die Eltern, für die Jamaat, für die Kinder, für die Familie. Und wiederholte die Verse des Surah sehr oft in seinen Nawafil. Er hatte eine sehr enge Bindung mit seinen Eltern und seinen Geschwistern, aber niemals war er ungerecht und ließ mit seiner Ehefrau Respekt walten und hielt ein Gleichgewicht zwischen beiden. Wenn auch jemand ihm ein Geschenk gab, war er sehr dankbar. Entweder gab er Geschenke zurück oder bedankte sich bei ihm zu Hause oder schrieb ihm einen Brief. Eine Eigenschaft war, dass jede Arbeit, die er bekommen hatte, er nicht ruhig blieb, bis er diese Arbeit nicht zu Ende brachte. Er hatte viel Wissen, hatte ein sehr gutes Erinnerungsvermögen, hatte alte Erinnerungen im Kopf, über die er Bescheid wusste, auch familiäre Bindungen, über die er Bescheid wusste. Sie sagt, dass ich gerne reisen wollte, egal ob es ihm gut ging oder nicht. Er nahm mich immer mit. Um seine Pflichten zu erfüllen. Seine Ehefrau hat geschrieben, meine Schwester, dass Abdurrahman Anwar Sahibs Frau sagt, dass er im Traum sah, Abdurrahman Anwar Sahib sah im Traum, dass seine Mutter vor der Haustür seiner Mutter 2 Rosen sind. Und mashallah, dieser Traum ging in Erfüllung. Seine Ehefrau sagt, dass er als erstes die Chanda zahlte auf seinem Einkommen und danach etwas ausgab. Unsere Mutter und unser Vater gab ihm ein Vermögen und er zahlte als erstes das Wasiyat und Hissa Jaidad. Und er zahlte sofort das Hissa Jaidad und dann sagte er zu Hause, dass er die Chanda gezahlt hat und die ganze Chanda hat er über das Jaidad geleistet, ohne mich unter Druck zu setzen. Für die Kinder ließ er Häuser bauen und ließ auch das Wasiyat erfüllen. Beide Brüder, viele haben mir geschrieben und ich sah das auch selbst. Sie waren immer zusammen. Unsere Schwester schreibt, dass Mirza Daud Sahibs Frau sagte, dass Ahmed und Khurshid zusammen sind und es schien immer, dass sie irgendwelche Probleme lösen. In jeder Krise waren sie immer zusammen und haben voller Geduld und Weitsicht die Probleme gelöst. Im Gehorsam des Khilafats waren sie sehr weit. Er war sehr schwach. Auf der Jalsa, ich sagte ihm, er soll einen Stock nehmen und er nahm sofort aufgrund dieses Befehls einen Stock. Vor einigen Jahren, sagte ich zu ihm, hatte ich gesagt, dass die Nasranen in die Jamaats gehen sollen und mein Salam an jedem Haus entrichten sollen. Er bekam Sindh und seine Ehefrau sagt, als er zurückkam, humpelte er und er sagte, er fiel aus einer Treppe. Als man in Fazl Ahmad Hospital zeigte, da war ein Knochen
ein Zeh gebrochen und auch ein Knochen im Fußgelenk war gebrochen oder angebrochen und verletzt. Und sie sagt, ich fragte ihn, ob sie keine Schmerzen haben. Er sagte, ich hatte Schmerzen, aber der Kalif der Zeit hatte gesagt, dass wir seine Botschaft an die Menschen geben sollen. Deswegen habe ich diese Schmerzen 11 Tage lang unterdrückt und meine Arbeit zu Ende getan. Sein älterer Sohn schreibt, dass nach der Auswanderung von Hazrat Sirabe als erstes die Kassetten der Ansprachen zu ihm kamen und er ließ alle versammeln und die Khutbah von Huzur zeigen und hören. Nach MTA hatte er besondere Aufmerksamkeit auf die Freitagsansprachen gelegt und verpflichtete alle, dass alle Familienangehörige die Khutbah hören. Auch diejenigen, die zu Hause arbeiteten oder draußen arbeiteten, ließ er durch Lautsprecher oder Fernseher die Khutbah hören. Als er nach Lahore ging, sein Sohn schreibt, als er ins Krankenhaus ging, war es sehr voll und sie verlangten dort Geld, die Krankenhäuser, und er sagte voller Lautstärke, wie alle Sadranjam Ahmadiyya wird sich um das Geld kümmern und alle Janaze werden nach Rabba gebracht, aber wenn jemand es irgendwo anders hinbringen will, dann darf er das. Und die Menschen waren sehr zufrieden damit. Er ging in jedes Haus eines jeden Verwundeten, der Märtyrer, und ließ dort für Essen sorgen, für die Familien. Wenn es keine Menschen gab, die versorgen konnten, ließ er für Versorgung sorgen. Und es gab einige Nachrichten, dass einige Menschen der Geheimdienste gegen ihn sind oder einige Menschen gegen ihn sind und die Geheimdienste sagten, dass er Todesdrohungen habe. Man rief ihn zurück, aber er ging wieder dorthin, in Darussikr, und machte dort, liest und rezitierte dort die Freitagsansprache, damit die Menschen auch voller Mut blieben. Er kümmerte sich um die Armen, um die Freunde. Ein Klassenkamerad, der nicht seine Bildung zu Ende bringen konnte, er war ein Maler und er kümmerte sich um ihn und um seine Kinder nach seinem Tode. Im Jahre 1989, als er festgenommen wurde, der Grund war, dass ein Ijtima der Khudamul Ahmadiyya stattfand. Und Mirza Khurshid Ahmad Sahib Nazir Murayama, er war draußen von Rabwa, er war kein Mukam. Der Magistrat rief ihn und sagte, schließen Sie das Ijtima. Er sagte, Sie haben uns schriftlich gesagt, dass wir das Ijtima machen sollen. Jetzt sollten Sie uns schriftlich auch sagen, dass wir das schließen, dann werden wir es schließen. Aber er sagte, nein, ich sage es euch nur mündlich. Und abends kam auch Mirza Khurshid Ahmad zurück, er rief ihn und er antwortete das Gleiche. Woraufhin, wie ich gesagt habe, wurden beide einige Tage festgenommen im Gefängnis. Seine Tochter sagt, unser Vater war immer treu dem Khilafat gegenüber und hat uns auch immer wieder ermahnt dazu. Sie sagt, dass einmal mein Vater sehr schmerzhaft mich um Gebete bat. Ich wusste nicht, was los war, aber es war der Eindruck, dass Khalifatul Masih vielleicht mit ihm unzufrieden ist und weswegen er in den Gebeten sehr aufgewühlt war und ich war sehr beeindruckt, sagt die Tochter, und ich betete auch. Als Hazrat Khalif Masih Rabe auswanderte, war seine Mutter, Sahibzadeh Nasira Begum Sahiba, sehr krank und ihr ging es sehr schlecht. Und in der Tag der Auswanderung schien es, dass dies vielleicht die letzte Nacht seiner Mutter ist. Aber er war in der Jamaat beschäftigt wegen der Auswanderung und ging nicht mal in ihr Zimmer und arbeitete für die Jamaat.
genauso mit mir im Khilafat Khamsa, hat er eine ganz besondere Beziehung der Treue und Gehorsamkeit gehabt. Und er sagte auch zu seinem Sohn, siehst du nicht, die Wahrhaftigkeit des Khilafat, wie die Hilfe Allahs mit dem Khilafat Khamsa ist. Sein Sohn schreibt, dass er uns immer zum Gebet weckte. Und er war erst sehr hart, aber er war im Inneren sehr liebevoll. Die Briefe, die er und seine Ehefrau vom Kalifen der Zeit erhielt, die Kinder sagen, sie kopierten diese Briefe und sie gaben uns immer diese Kopien und sagten, das sind die Schätze deines Lebens, behaltet, beschützt diese. Mirza Anas Ahmad sei berichtet, als er verstarb, sah er im Traum, dass unser Bruder Khurshid und Mir Ahmed zu Allah gegangen sind und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den verheißenen Messias, getroffen haben. Und er sagt, ich wünsche mir, dass ich sie auch treffen möge. Und ich bat Allah, oh Allah, rufe mich auch zu dir. Und Allah sagte, komm nach vorne. Und er sagt, ich habe mit Mir Ahmed eine enge Bindung gehabt, eine sehr lange Bindung gehabt. Und er war ungefähr so alt wie ich. Und er sagt, ich bin sehr beschämt, wenn ich mich ansehe und wenn ich ihn ansehe, wie fromm er war. Wenn er mit mir unzufrieden war oder wenn wir unzufrieden miteinander waren, war er immer derjenige, der um Vergebung bat oder um Entschuldigung bat. Genauso hat er über seine Gebete gesagt, als ich ihn beten sah. Er betete so voller Inbrunst, dass ich sagte, dass ich voller Sehnsucht schaute. Er war sehr intelligent und er half den Armen, er ging immer in die Moschee und er hat die Kraft gehabt, alle seine Kräfte für Gott aufzuwenden. Chaudhry Hamidullah Sahib hat auch genau das Gleiche geschrieben. Er war ein sehr intelligenter und Mensch, der immer eine sehr gute Meinung hatte. Und immer war sein Rat entscheidend. Er war sehr belesen und im Jahre 1974 hat er alles sehr gedient in der Krise und begleitete ihn auf Reisen. Als Vertreter der Khuddam al-Ahmadiyya Markaziyya nahm er auch an verschiedenen Programmen teil. Sein Mitarbeiter Akram Sahib aus Qadian schreibt, ich habe bei dem Tod von Mirza Khurshid Ahmad Sahib ihn besucht und mein Beileid geäußert und er sagte, bete für mich in Qadian und bete auch und sage auch anderen Musulmanen, dass sie beten sollen, denn nach dem Tod von Mirza Khurshid bin ich alleine, möge Allah mir die Kraft geben, meinen Verantwortungen nachzugehen. Und er bat immer um Gebete. Wenn er nach Qadian ging, ging er in die Häuser der Derwishan und besuchte die Familien und diente den Familien. Er hatte sehr viel Wissen über die heiligen Orte. Und Akram Sahib sagt, wenn er in Qadian war, ging er immer dorthin, wo der verheißene Messias des Islam betete und machte seine Nawafil dort. Und sagte, ihr seid sehr glückselig, dass ihr hier wohnt. Ihr sollt hier sehr viel beten. Als Sadr Khuddam al-Ahmadiyya hat er sehr großartig gedient. Er besuchte die Khuddam und einmal hat er einen Besuch in Sindh gemacht und das Auto konnte nicht dort in alle Ecken und er ging durch den Wald an alle Khuddam und die Khuddam waren sehr beeindruckt
und erinnern sich daran. Genauso Asfandiar Munib Sahib in Charge von Shoba Tarikh schreibt, dass er für das Tarikh Ahmadiyyat sehr viel gearbeitet hat. Er war Mitglied des Rates und sah sich die Schriften an und gab immer sehr wertvolle Ratschläge. Und hatte sehr viel Wissen über die Geschichte der Jamaat. Und er sagt, als er zum Nazir Allah ernannt wurde, ging ich in sein Zimmer und er war dort auf dem Stuhl vom Nazir Allah und Muhammadin Nasib, Additional Nazir Islam Irshad, schreibt, Talim al-Quran, er schreibt, dass er voller Tränen war und voller Gebete war und voller Demut sagte er, dass ich auch für ihn beten soll. Zahid Quraishi Sahib sagt, als er Sadr Khudam al-Ahmadiyya war, Qaid Khudam al-Ahmadiyya Lahore schickte mich für eine Arbeit zu ihm. Ich ging nach Iwan Mahmud, um ihn zu treffen und gab ihm einige Papiere. Es war sehr heiß und Mittagszeit. Und danach, als er die Papiere nahm, sagte er, hast du schon gegessen? Ich sagte, ich werde gleich essen in Darusserfit. Dann sagte er, nein, komm mit mir. Komm mit mir. Wir werden gleich essen. Ich dachte, dass vielleicht in Wadi Mahmud gegessen wird. Nach einiger Zeit kam er, nahm das Fahrrad und sagte, komm, setz dich hin. Und wir gingen los. Ich sagte, ich kann nach Darusserfit gehen. Er sagte, nein, bleib dort sitzen. Es war sehr heiß, er nahm mich mit nach Hause und gab mir Essen und verabschiedete mich dann. Mit jedem Khadim hatte er eine persönliche Bindung, als er Sadr Khudam al-Ahmadiyya war. Genauso haben viele Menschen geschrieben, Dr. Sultan Mubashir hat geschrieben, wie er von ihm lernte. Er hatte die Gewohnheit, sehr tiefsinnig zu arbeiten. Dr. Sultan Mubashir Sahib schreibt, dass nach 1984, als gegen die Entscheidung geklagt wurde, war Mir Ahmed Sahib der in charge und Mir Sahib kam nach Wani Mahmud, wo ich Badminton spielte, und er sagte, wir brauchen in Lahore einige Bücher, die wir brauchen, und das ist ihre Verantwortung und dass sie diese dorthin bringen. Und die Bücher, die wir dort brauchten, diese wurden von Lahore beordert und er selbst suchte diese. Er sagte das nicht nur, sondern half auch mit bei der Suche. Er hatte die Gewohnheit, selbst auch mit anzupacken. Er kümmerte sich um die Witwen, um die Kinder. Dr. Sultan Sahib sagt, dass heute eine Frau, Mubashir Sahib, kam. Sie ist Patientin des Blutdrucks und ich sagte zu ihr, dass es ihnen Alhamdulillah sehr gut geht, und sie weinte. Und ich fragte voller Verwunderung, was los ist, und sie sagte, ja, Dr. Sahib, mein Diabetes ist okay, aber beide, die Mirza Khurshid Ahmad Sahib und Mirza Ghulam Ahmad Sahib, die sich um mich kümmerten, indem sie mir Geld gaben, sie beide sind von dieser Welt gegangen. Und ich sagte, machen Sie sich keine Sorgen, das Nizam Jamaat wird sich um Sie kümmern. Und sie weinte die ganze Zeit. Ataul Mujib Rashid Sahib Imam Masjid Fazal sagt, dass am Ende 73, als Hazrat Khamsi Salis Rahmatullah mich
nach der Wahl der Majlis Shura zum Sadr Majlis Khuddam al-Ahmadiyya ernannte, war Mirza Ghulam Ahmad Sahib Naib Sadr und ich nahm ihn mit in die Amla aufgrund seiner Erfahrung als Naib Sadr. Schlug ich ihn vor. Mirza Ghulam Ahmad Sahib war aufgrund seines Wissens, seines Alters viel älter und weiser als ich. Aber Talmud Sahib sagt, er als Naib Sadr hat er voller Gehorsamkeit gedient und mir geholfen und niemals geäußert, dass er sehr viel älter und viel erfahrener ist als ich. Shahid Abbas Sahib aus Malaysia schreibt, dass ich im Jahre 2005 das Bad machte und nach Markaz ging und in den Büros war Mirza Ghulam Ahmad Sahib da und mein Freund Daniel Sahib sagte, das ist ein Verwandter des Kalifen der Zeit, du sollst ihn um Gebete bitten. Ich ging zu ihm hin und sagte, ich bin von den Schiiten in die Jamaat eingetreten, beten Sie für mich. Er umarmte mich, nahm meine Hand und sagte, ich schicke Sie zu einer Person, die ich um Gebet bitte. Ich fragte, wer ist das? Und er sagte, es ist der Kalif der Zeit. Und er sagte, schreiben Sie immer dem Kalifen der Zeit um Dua. Und dieser Namubei sagt, dass ich in seinen Augen eine Liebe und Treue für den Kalifen der Zeit sah, die seinesgleichen suchte. Und diese Momente sind für immer in mich eingraviert. Anjum Parvez Sahib von Arab Desk schreibt, Murabi, er schreibt, dass einmal Chaudhry Muhammad Ali Sahib sagte, um die Mittagszeit suchte Mir Ahmed auf dem Fahrrad jemanden und man fragte ihn, wen suchen Sie? Er sagte, ich habe diesem Menschen ein falsches homöopathisches Medikament gegeben. Ich möchte ihm das Richtige geben, deswegen suche ich ihn. Und deswegen suche ich ihn selbst, um ihm das richtige Medikament zu geben. Ich finde ihn gerade nicht. Genauso alle Pflichten und Aufgaben, die er hatte, befolgte er voller Treue. Es gibt viele Ereignisse, die die Menschen geschrieben haben. Die Menschen, die im Büro mit ihm arbeiteten, sagen, dass er voller Liebe arbeitete. Und alle Menschen, die Hilfe brauchten, dass er ihnen half. Allah hatte ihm eine solche Weitsicht gegeben, dass er immer tiefsinnig immer Bescheid wusste über die Themen. Und sofort sich auch kümmerte um die Sachen. Einmal kamen einige Jungen ins Büro vor einigen Tagen vor seinem Tode und einige Mitarbeiter hatten sie falsch behandelt mit Härte und sie hatten eine Beschwerde mitgebracht und einer war verletzt und er fragte, ob du ins Krankenhaus gegangen bist und er sagte, geh erst und lass dich behandeln, heute ist das Büro frei, ich werde alles behandeln und alles schauen, egal wer verantwortlich ist, er wird bestraft werden, auch wenn er Amtsinhaber ist. Und er sagte den Jungs, dass sie sich behandeln lassen sollen. Iqbal Bashir Sahib sagt, als er Mir Ahmed Sahib zum Nazir Diwan ernannt wurde, war das Personal sehr dünn und nur 2 Clerks arbeiteten dort. Als die Arbeit sehr stark wurde, sehr viel wurde, gesellte sich Mir Ahmed Sahib mit uns und arbeitete mit uns an den Briefen.
Yas Mahmud Bajwa Sahib, Mrabi Silsila, der in Rente ist, er sagt, saß einmal im Büro und Mia Sahib wurde man einmal hart, sagte etwas Hartes, aber ich hatte nichts Hartes, ich hatte das nicht übel genommen. Und abends kam er, machte die Tür auf und ich sah ihn und war verwundert. Er sagte, ich habe im Büro heute hart zu Ihnen gesprochen und ich bin gekommen, um mich zu entschuldigen bei Ihnen. Er sagte, ich hatte gar nicht darüber nachgedacht, dass er mit mir hart war. Und genauso hat auch ein Mitarbeiter geschrieben, dass er mich erstmal ermahnte, aber und dann sich entschuldigte. Jemand hat geschrieben, dass ich im Büro schlecht behandelt wurde und er dann dass ich jemanden schlecht behandelte und er mich dann auch ansprach und ich machte Istighfar und ging nach Hause und sah, dass Mia Metzab zu Hause war und sagte, ich habe etwas harte Wörter für dich benutzt und ich bitte dich um Entschuldigung, und danach ging er wieder nach Hause. Mubashir Yassab sagt, ich war Editor von Khalid. Mahmoud Maghali Sahib Marhum war in Australien, er hatte ein Interview und er erzählte, als Mia Metzab Sadr war er Nazmi Allah von der Tarbiyati-Class. Als es die Klasse fertig war, zeigte er das Budget und etwa einige Anas, einige Pessas wurden zu viel ausgegeben. Sadr Sahib lehnte das Bill ab und er sagte, es sind doch nur einige Anas. Wo ist das Problem? Ist doch nicht so viel Geld. Und ich gebe es aus der eigenen Tasche. Er sagte, nein, darum geht es nicht. Ich möchte euch beibringen, dass ihr vorsichtig sein sollt, wenn es um das Geld der Jamaat geht. Und die Regeln der Jamaat sollt ihr beachten. Das Nizam, wenn ihr mehr gebraucht habt, dann hättet ihr um Genehmigung bitten sollen und danach investieren sollen. Und Bangali Sahib sagt, dass das eine Lehre für mich war im ganzen Leben. Er sagt, dass er mit dem Khilafat eine sehr enge Bindung hatte. Einmal im Iftar-Komitee ging es um Zakat und Iftar hat einen Bericht über die Zakat der Pferde, glaube ich, vorbereitet und ich lehnte dies ab und sagte, dass dies nochmal überprüft werden soll. Und viele Komitees wurden gegründet, viel diskutiert und es kam zu keinem Ergebnis. Und Sadr Sahib machte ihn zu dem Sadr des Komitees. Und die Ulema waren sehr gut vorbereitet, dass sie das Gegenteil beweisen. Und er hörte einige Zeit zu. Dann sagt Mubashir Yassab, dass er voller Jalal, voller Wucht sagte, wenn der Kalif der Zeit bereits entschieden hat, warum denken wir über so etwas nach? Wieso widersprechen wir ihm? Und er lehnte alles ab und schaute nicht, wer großartiger Gelehrter ist und wer nicht. Und er sagte, er war eine Enzyklopädie der Geschichte der Jamaat. Und ich schreibe über das Leben des verheißten Messias und wenn ich irgendwo Schwierigkeiten hatte, ging ich zu ihm und er hatte ein sehr großartiges Wissen darüber. Genauso über die Orte in Qadian hatte er großes Wissen. Und wenn jemand ihm sagte, zeigen Sie uns Qadian oder stellen Sie uns Qadian vor, war er voller Freude. Einmal war er krank oder hatte sich am Fuß verletzt, aber er ließ keinen dies anmerken und ging mit ihnen raus. Als er die Treppen steigen wollte, sagte Mubashir Yassab, dass wir sahen, dass er Schmerzen hatte. Und wir waren sehr beschämt, warum wir ihm diese Schmerzen zugefügt haben.
Es gibt viele andere weitere Ereignisse. Wo immer man ihn schickte für den Dienst der Jamaat, sah er nicht, welche Schwierigkeiten es gab. Einmal gab es einen Streit zwischen zwei Parteien und man schickte ihn zur Versöhnung und der Weg war sehr schwer. Man konnte nicht mit dem Auto weiter. Mirza Khurshid Ahmad Sahib und Mirza Ahmad Sahib, Mir Ghulam Ahmad Sahib, beide setzten sich und in einem LKW, und als sie in dieses Dorf kamen und eine Entscheidung trafen, beteten sie und die Menschen hatten das Gefühl, dass sie von so weit gekommen sind und der Streit, der seit Jahren dort herrschte durch die Gnade Allahs, wurde aufgelöst aufgrund der Opferbereitschaften der Gebete von den beiden. Es gibt viele weitere Ereignisse, einige neue, einige ähnliche, aber es ist nicht so viel Zeit, dass ich die präsentiere. Alle haben berichtet, dass er auf die Kleinigkeiten achtete der Mitarbeiter, die Bedürfnisse der Mitarbeiter. Sein Naib Nasir Talim schreibt, dass wenn aufgrund von einigen Zuständen der Kalif der Zeit die Stipendien nicht genehmigte, sagte er, dass du gute Sachen von dem Kalifen der Zeit aus präsentieren sollst, aber wenn es keine Genehmigung gibt, dann sollten wir das von uns machen. Zafar Ahmad Zafar Sahib Murabi Silsila sagt, auch als sein Fuß verletzt war, kümmerte er sich nicht darum und arbeitete weiter. Salim Sahib schreibt, als er Privatsekretär von Khalif Masih Salis war und er sagte zu dem Staff, dass ihr alles sammeln sollt und dann auch verteilen sollt, und er als Privatsekretär beantwortete er viel selbst und viel schneller als wir. Er konnte auch Briefe gut formulieren und hatte auch eine sehr schöne Schrift, eine sehr reife Schrift. Wie ich gesagt habe, er konnte sehr gut vorschreiben. Ein Mitarbeiter von Wakalat Malsani schreibt, als wir die Geschichte von Tariq Jadid schrieben, Mali Qurbani Iktaruf, eine Vorstellung der finanziellen Opfer, gab es einige Fehler und letzten Endes der Wakilul Mal sagte, gibt dieses finale Dokument Mir Ahmed, damit er schauen soll, und sagt, okay, wir geben das Mir Ahmed, 150 bis 200 Seiten, werden vielleicht 4-5 Tage uns ausruhen können. Als ich am nächsten Morgen im Büro war, sah ich eine Tüte und dort waren viele Korrekturen und Markierungen. Er hatte nachts gearbeitet und alles bearbeitet und bis morgens uns gegeben. Das war seine Effektivität, der arbeitet. Das ist ein Vorbild für jeden Mitarbeiter. Er war Sadr Majlis Karpardaz. Als er Nazir Islah Irshad Muqami war, Samiullah Zaid sagt, dass alle Familien der Murabian eine Liste gemacht werden soll. Und als ich ihm die Liste gab, ging er in das Haus jeder Familie und sagte,
wenn ihr irgendwelche Probleme habt, da euer Ehemann arbeitet für die Jamaat, wenn ihr irgendwelche Probleme habt, meldet euch bei mir, dann werden wir diese lösen. In Tamilut und Fies, ein Mitarbeiter für die Rahman Sahib, sagt, dass ich das Buch von Shadi Muhammad Sahib schrieb und abtippte und ich ging zu Shadi Sahib, um dies zu zeigen. Und ich blieb dort kurz. Er fragte, ob ich irgendein Problem habe und ich sagte, dass meine Mutter operiert wird und er sagt, ich sagte nur dies. Da sagte er, wie viel Geld brauchst du? Und er nahm das Scheckbuch und ich sagte 7000 Rupien. Und und er gab aus dem privaten Konto ihm einen Scheck und sagte, es ist nicht ein Problem, ob ich das von dir zurücknehme oder nicht, sondern du sollst das einfach mitnehmen und wenn du noch mehr brauchst, komm zu mir. Und du brauchst keine Angst zu haben. Genauso hat Hafiz Saib geschrieben, dass er eine besondere Bindung mit dem Khilafat hatte. Und als er Nazir Allah wurde im Anjuman, gab es eine Ijlasi Anjuman. Das erste, was er zu den Naziran sagte in der Majlis, ich brauche nicht sie um Hilfe bitten, weil sie alle helfen. Also sie sind Diener der Jamaat, weil Khalifatul Masih mich ernannt hat, aber ich bitte sie um Gebete, weil es sehr schwierig ist, den Rang zu erlangen. Beten Sie für mich. Als er Nazir Allah wurde von Nazir Diwan, so sagte ein Mitarbeiter, bevor wir ins Büro gingen, kam er zu uns im Büro, traf uns und sagte, ich bin gekommen, um darum zu bitten, ob ich gehen darf. Und wir sagten, Mirsab, entweder bleiben Sie hier oder nehmen Sie uns mit. Und er lächelte und sagte, wie kann ich euch mitnehmen? Ich bin jemand, der gemäß dem Befehl von Khalifatul Masih geht. Und einige Tage danach verstarb er. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Er ging dorthin, wo jeder hingehen wird, wenn er an der Reihe ist. Aber wie glückselig sind jene Menschen, die für das Wohlgefallen Allahs ihr Leben verbringen, versuchen ihr Leben so zu verbringen. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, diesen Wegen zu folgen. Und mögen alle Waqfine Sindgi und Amtsinhaber, sie sollten genauso mit Treue ihr Waqf erfüllen, wie er es tat, die Aufgaben, die er hatte. Möge Allah allen die Kraft geben, auch dies zu erfüllen, und sie sollen versuchen, dass alle Amtsinhaber dies erfüllen. Möge Allah der Jamaat auch in Zukunft solche frommen, treuen und mit Gehorsamkeit arbeitenden Mitarbeiter der Jamaat geben. Das zweite Janaza werde ich auch verrichten von Frau Dipano Farahut Sahiba. Sie ist am 26. Januar im Alter von 47 Jahren verstorben. Aufgrund von hohem Blutdruck und Infektion ist sie verstorben. Sie hat eine lange Krankheit hinter sich gehabt. Im Alter von 15 Jahren hat sie schon Nierenversagen gehabt. Trotz dessen, seitdem sie Ahmadi geworden war, betete sie immer pünktlich und auch das Tahajjud verrichtete sie und rezitierte den Heiligen Koran. Obwohl sie vom Christentum konvertiert war,
2004 hatte sie den Islam angenommen und im Gebet war sie immer aufrichtig und in der Rezitation des Heiligen Koran immer regelmäßig. Sie wusste, dass es den Muslimen nicht gut geht und deswegen hatte sie später die Ahmadiyyat akzeptiert. Aufgrund der Vorhersagen, Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam über die Endzeit kam sie auf die Jamaat und akzeptierte die Jamaat, die Ahmadiyyat. Sie sah, wie der Tod näher kam und sie nahm den Islam an und die Ärzte sagten, seitdem sie Muslim ist, atmet sie anders und ihr Herz ist ganz anders und Hepatitis C und etc. wurden geheilt durch die Segnungen Allahs, nachdem sie Bet machte. Aufgrund dieser wundersamen Heilung erzählte sie oft darüber. Sie traf mich zweimal und hatte eine immer sehr treue Bindung. Amir Sahib sagt, dass ich sie ging, um sie zu treffen vor einigen Tagen und sie hatte Essen vorbereitet. Ich sagte, warum haben Sie das getan? Sie sagte, Sie sind zum ersten Mal gekommen und Sie sind ein Repräsentant des Kalifen der Zeit. Und immer war MTA bei ihr zu Hause an. Möge Allah ihre Ränge erhöhen und Barmherzigkeit und Vergebung erweisen. Und die Wünsche, die sie hatte für ihre Familie, mögen sie auch die Ahmadiyyat akzeptieren. Möge Allah ihren Wunsch und ihre Gebete erfüllen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر